Offen speichere ich sie doch. Ich habe sie eigentlich nicht wollen speichern, sondern eigentlich wollte ich Einstellung beenden. Aber jetzt habe ich es halt auch noch gerade gespeichert. Der russische Kick kickt den Ball und die Fans stürmen den Platz. Jawohl! Genau so gehört's. Krass! Jetzt wollen wir Blut sehen. Das ist ja krass, das habe ich noch nie gesehen. Das Jetzt. Ereignis. Du hast Oh, 1, verdammt, 2, das 3, war von mir gewesen. 5 Ah, bei aber auch von dir, mir. 5 bei dir und 5 bei mir. Okay, das ist ausgeglichen. Wow, krass. Okay. Aber du hast einen Schneiser zum Durchbrechen. Was? Sorry? Du hast einen Schneiser zum Durchbrechen. Ja, ich könnte jetzt hier eigentlich einfach durchsäckeln, oder? Aber es geht eben nicht. Nein, da könnte ich irgendwie Mal, durchsäckeln. natürlich kommst du durch. Du hast null Ja. Tackle. Ab durch die Mitte. Was? Ab durch die Mitte? In der Mitte liegt ja alles. Komm Du ich kannst nicht durch? zwischen meinem Bär und Romanov kannst du doch problemlos durchrennen. Oder du kannst natürlich auf der Seite jeweils an der Bande noch rennen. Ja, aber ich muss jetzt erst den Ball haben. Das wäre allgemein von Vorteil. Ja. Aber, was bist du? Du bist eben ein Feldspieler. Ich mache es eben anders. Ich mache es ganz anders. Ich mach's. Hast denn du nur einen, der Werfer, der hat Ballgefühl, oder? Hast du nur einen von? Nein, du hast zwei. Du hast dort einen Werfer, mit dem kannst du easy aufnehmen. Ja. Ich muss da nur schnell schauen, weißt, dass ich da schnell ein bisschen vorwärts komme mit ihm. Zum Beispiel hier hin. Und jetzt kannst ja du da den Ball mal nehmen. Und dann kannst doch du. Und schnell, ich muss überlegen, du kannst so. Jawohl, also dann kannst du jetzt da hinlaufen. Und ihm doch eigentlich da einen Pass für geben, oder? So wurfsicher bist du aber nicht, mein Lieber. Gut, aber es hätte können schlimmer kommen, wenn ich ehrlich bin. Es hätte können viel, viel schlimmer kommen. Ich hätte wahrscheinlich gleich sollen zuerst noch mit dem Kuno da hinten säckeln. Das habe ich jetzt halt nicht gemacht, aber du hast ja, ja gut, mal, du hast da eben schon 4 Leute, die mich jetzt da können umzingeln. Und ja, das werde ich wahrscheinlich nicht schaffen, denke ich jetzt einmal. Aber wir werden es sehen. Wir werden es sehen, was der Juti macht. Ich bin gespannt drauf, Ja, ich auch ein bisschen, ja. ob er's da durch macht. Aber warte schnell, ich weiss, was mir fehlt. Mir hat eben eigentlich die Unterstützung gefehlt. Darum, ich hätte eben zuerst die Unterstützung der Fans gebraucht, bevor ich den Pass gespielt habe. Aber ich gebe es zu, es ist ein recht riskanter Pass gewesen, den ich probiert habe zu machen. Also wirklich so. Aber ich meine, es wären noch 2 Züge gegangen. Ich habe es müssen riskieren, sonst wäre ich nie und nimmer zu einem Touchdown gekommen. Und so habe ich doch wenigstens die Chance gehabt auf eine Chance. Oh wow, guter Wurf, du. Rührst jetzt den Ball raus? Dass er wieder ins Spiel hineingerührt wird, mitten ins Feld hinein, oder was? Ja, Ja. mal schauen, wann er landet. Ja, das war jetzt nicht so ideal gewesen, aber okay. Ja, gut, du hast immer noch 3 Leute, die du jetzt den Ball kannst wieder nehmen damit. Und dann kannst du mich wieder überkumpen mit all deinen Scheissleuten und... Ja, lassen wir's. Ich will mich ja nicht aufregen über das Spiel. Ich will mich nicht aufregen. Ich reg mich viel mehr darüber auf, dass ich nicht zuerst wirklich da mit dem Kuno da vorgelaufen bin und da noch ein bisschen abgesichert habe. Wieso hast jetzt du können den Ball aufnehmen? Das glaube ich ja gar nicht. Was bist du? Ein Feldspieler? Was bist du? Auch ein Feldspieler. Was bist du? Auch ein Feldspieler. Hast du eigentlich nur Feldspieler? Ja, ziemlich viel. Ist recht eine teure Mannschaft, sobald du Spezialisten hast. Ich hätte auch noch so Blitzer, die sind Habe noch interessante Fähigkeiten, aber die sind sauteuer, darum habe ich es ganz weggelassen. Aber vielleicht so im Nachhinein betrachtet, hätte ich gescheiter den Bär weggelassen und noch irgendetwas anderes genommen. Ich kann es mal wollen testen mit dem Bär. Nein, ich finde auch, ich finde das super. Der Bär, der sieht die Sternli da und schläft eigentlich schön angenehm einen Winterschlaf. Also ist doch alles okay, ist alles easy. So, wie es sich gehört. Die Bären sollen nur ein bisschen schlafen. Ja, du wirst das schaffen mit dem Ausweichen. Komm, probier's. Gib Gas, komm, probier's. Mach's, würfle. Du einfach, mach jetzt das einfach. Komm, das schaffst du im Fall. Das ist im Fall easy, ist kein Problem. Du kannst das, ich hab dir's gesagt. Von Anfang her. Gott, verdammt noch einmal. Hure Siech. So, Alt dreht sich mal eine Runde. So, also. Du stehst mal auf und gehst grad da hin. Komm. Du kannst eigentlich liegen bleiben dort, das ist mir egal. Tommy, willst du auch schnell aufstehen? Wie weit vorne kommst du? Du kommst eigentlich bis da hin. Ja, mach doch das. Du bist zwar ein Fänger, aber dann nimm doch lieber den. Ah, du kommst nicht so weit. Also dann nehme ich halt den. Ist okay. Und du bist ein Blitzer, oder? Ich sehe es nicht. Ah, es ist nicht so, wie ich mir das erhoffe. Also brauche ich da nochmal. Ah, ich habe da nochmal einen Blitzer. Alright. Oh, jetzt bin ich mit dem Fänger schon gelaufen, ich Depp, hä? Macht nichts. Ich riskiere es wieder. Ich gehe voll auf Risiko. Ich mache einfach volles Risiko, verdammt nochmal. Das geht Nee, gar nicht. du kannst blocken. Du kannst blocken. Ah ja, ich kann ja blocken. Ja, verdammt. Ich verhänge es immer wieder. Fangen, fangen, fangen! Dobel. Du bist ein Dobel. Ein richtiger Dobel. Aber macht nichts, ich habe ja da noch einen. Ja, also das Ziel hast du schon mal erreicht, oder? Der Ball ist weg. Ja. Jetzt stehst du auf, jawohl. Aber ich glaube, ich probiere. Warte, warte, warte. Nein, machen wir nicht. Du kommst da hin. Nein, du kommst da hin. Ja. Oder wollte ich riskieren, den Ball aufzunehmen? Nein, komm, du kommst da hin, du sollst den Ball aufnehmen, das ist schon okay. Oder würdest du jetzt mir empfehlen, den Ball aufzunehmen? Ich glaube, es ist relativ schwierig, weil der Ball ist in zwei von meinen Tackle-Zonen drin. Also, Eben, gell? Klick mal drauf, also musst du nicht den Startschuss geben, einfach mal zum Schauen, was für eine Wahrscheinlichkeit hast. Aber 33%. Ja, nein, würde ich nicht. Eben, das lohnt sich nicht. Gut, schlussendlich auf der anderen Seite hast du jetzt noch zwei Züge zum... Ich meine, du kannst schon so als letzten Zug noch ein Verzweiflungstat machen. Ich mach's nicht als letztes, ich mach's jetzt grad. Ich will's jetzt grad wissen. Wow! Wow! Ein 5 plus, Ja, nicht spiel schlecht. Was dahinter? Hey, hallo, hallo, sicher nicht! Hör auf! Kann ich ihm jetzt da den Ball noch geben? Wollte ich das wirklich noch einmal riskieren? Dass du ihm jetzt dort den Ball noch gibst? Nein, ich glaub nicht. Was bist du, ein Feldspieler, gell? Hm. Nein, das mache ich sicher auch nicht. Nein, dann kommt, behalt du den Ball. Das Einzige, was ich mir jetzt überlege bin, ist... Noch eine Minute. Danke. Danke für die Warnung. Ob ich da jetzt das... Ob ich soll noch eins vorlaufen da. Wie weit kommst du? Nein, eben nicht. Ich glaub, du kommst eben nicht so... Ah, mal, du bist ein Blitzer. Ah, komm, no risk, no fun. Gang! Scheiße. Scheiße! Scheiße! Ja gut, das ist jetzt aber schon ein sehr riskanter gewesen. Ja, das ist es gewesen. Aber ja, weißt du, du bist jetzt ja auch im letzten Zug von dieser Halbzeit. Aber dass es der jetzt gerade noch K.O. geschlagen hat, das hätte jetzt echt nicht müssen sein. Ach, Mensch! Mensch, Mensch, das wäre nicht gut. Das ist gar nicht gut gewesen. Die Fans sind auch ganz enttäuscht. Der Game Rocker hat also ganz, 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 ganz schlecht gecoacht. Das müssen wir also sagen, das kann man eigentlich nicht so auf sich hocken lassen. Ich glaube, er braucht eine Bierpause. Es wird Zeit, dass die erste Halbzeit zu Ende geht. Und dass er da jetzt im Shooting nicht noch mehr Möglichkeiten hat. Ich hätte wirklich nicht sollen, so, ich bin jetzt übermütig gewesen, ich hätte nicht sollen so viel, ich hätte sollen den Ball wirklich einfach behalten und wieder mit dem Blitzer, das ist sicher wieder der Kuno gewesen, oder, wo da hinten einfach stehen bleibt. Ja, natürlich, es ist immer der Kuno. Der Kuno, der sollte aber einfach zuerst machen, was ich sage, und nicht zögern. Das ist es. Verdammt. Ja, blöd. Das ist blöd. Jetzt habe ich gebe es zu, das habe ich jetzt echt verbockt und blöd gespielt. Das ist jetzt nur blöd gewesen. Zu viel Risiko und zu wenig Vernunft. Und jetzt machst du mir nochmal einen K.O. oder was? Nein, nochmal einen gelähmt. Ja gut, das geht. Okay, ist egal, weil es ist ja eh bald Halbzeit, oder? Ich meine, du kannst dir jetzt höchstens noch den Ball schnappen, aber du kannst ja auch keinen Touchdown mehr machen. Du kommst nicht so weit führen oder du schaffst es nicht allzu weit führen. Ich mache ganz sicher keinen Touchdown. Da hinten liegt bei mir noch einer am Boden. Das ist ja der Urban Junior, der dort immer noch am Boden liegt. Okay. Und da habe ich noch meinen Wiederholungswurf blöd ausgegeben vorhin, weil ich habe nicht geschaut, dass ich Blocken habe. Also ich bin wirklich noch ein Anfänger, was Blood Bowl anbelangt. Man sieht's. Hä? Man sieht's. Nein, also ich finde, du spielst echt nicht schlecht. Ja, einfach der letzte Zug, der nervt mich jetzt also schon. Da gebe ich mir jetzt also echt eins aufs Grind. Da sagen die Fans zu mir, das mal. Genau. Mist, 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 Mist. Wie ist das? Kann man eigentlich eine schnelle Pause machen während der Pause? Weil ich möchte mir wirklich noch schnell ein Bier holen. Geht das? Nein, aber ich kann jetzt Pause machen für dich. So, dann hol das Bier. Ja, aber es könnte eben noch länger gehen, weil ich will noch schnell eins rauchen. Ja, dann mach doch das schnell. Also gut. Dann mache ich das schnell und der Judy macht ein bisschen eine Unterhaltung. Ja, nein, komm, ist gut, machen wir. Ich komme gerade wieder, hä?